Du bist Logopäde, Pädagoge oder hast eigene Kinder mit Sprachproblemen und suchst Lernmaterial, das wirklich funktioniert? Dann bist du hier genau richtig. In diesem Unboxing zeigen wir, was in den Lautgesten XL-Karten alles enthalten ist. Die XL-Karten und viele weitere Lernmaterialien kannst du ganz einfach bei Logofin bestellen. Also schau doch gerne einmal vorbei. Die XL-Karten kommen in einer schönen Mappe. Auf der Innenseite wird das Therapiekonzept kurz vorgestellt und es gibt einige Spielanleitungen für tolle Sprech- und Hörspiele. Obenauf liegt eine Übersichtskarte über die 40 enthaltenen Lautgestenkarten. Die Lautgestenkarten sind stabil und gut aus größerer Entfernung zu sehen. Die Karten zeigen jeweils ein Lautgestenkind, das ein ganz bestimmtes Handzeichen macht und dadurch die Aussprache des jeweiligen Lautes unterstützt. Jedes Lautgestenkind hat einen zum Laut passenden Namen und eine individuelle Farbe. Dadurch können sich Kinder die Gesten ganz schnell und einfach merken. Unten auf der Karte steht eine kurze Anweisung, wie die Lautgeste durchgeführt wird. Man kann also direkt mit dem Training starten. Suche dir einfach die Laute aus, die Probleme machen und leg los. Erfolgreich sprechen, lesen und schreiben lernen. Mit Lernmaterial, das wirklich funktioniert. Einfach bestellen bei Logofin.